Erstes Bild. Riesige Treppe zum Dach der Welt. Weite, die Maisgeld zum Meer abfällt. Reich der Mitte, Jahrtausende lang. Hungergeister schwang über Yin und Yang. Kummer Chinas, furchtbarer Fluss. Ewige Wiege strömenden Leids, bring Yin und Yang aus den Weglosigkeiten, den Dürren, den Überschwemmungsgezeiten, zum Tor der zwei Ernten, wo Wagen auf Schienen, die Hirse den Mais zu den Hungrigen fahren. So schön ist zu sehen, nach den bitteren Jahren, sehnt Yang sich für Yin und Yin sich für Yang lebenslang. Zweites Bild. Yang kann nicht lesen und schwer nur kann Yin enträtseln der Bilder dunklen Widersinn. Jeder mit jedem und keiner für sich, doch was mein ist, ist mein und da hütet sich. Kummer Chinas, uralte kleine Macht, hortens den Mais für die Winterzeit. Ach, der vorüberfliegenden Gans, eine Feder entreißen der Herrlichkeit. Für Yang eine Jacke mit Wolle gefüttert, Yins Schale nie leer und das Lächeln entwittert. Die Grundherrn aufs Knie war doch damals für sie. Und Yang hofft für Yin und Yin hofft für Yang lebenslang. Drittes Bild. Yin weiß, wie Englands Kanonenmacht das hungernde China ans Opium gebracht. Weiß Kriege und Revolutionen, Yin weiß Millionen von Toten für Würde und Mais. Kummer Chinas, ohnmächtig großes Land, niedergeworfen mit einer Hand. Aufgezeigt wie ein Fischgericht, vom Halsbrett weiß Yin vom verlorenen Gesicht, weiß vom langen Marsch, der im westlichen Geist die rechtlosen Bauern mit Hoffnung gespeist, dass der Bürgerkrieg kam, wie ein Vater so unbeugsam. Yang weint mit Yin und Yin weint mit Yang lebenslang. Viertes Bild. Yang hat gehört, was einst Mädchen geschickt, gebundene Füße, zu Boden der Blick. Yang hat die Füße zum Wachsen und Gehen. Yang hebt die Augen, nicht nur Yin anzusehen. Kummer China, verwurzelte Tradition. Kinder kommen wie Pflänzchen im Fest. Und Yang wird gern Söhne auf Töchter mit Yin. Die Pflänzchen liebreich setzen und ziehen, doch beugen sich dem, was die Vorschrift verhängt, denn das viele sich in den Flüssen ertränkt, weil sie aufbegehrt, hat sie aufgehört. Und Yang fügt sich mit Yin und Yin fügt sich mit Yang lebenslang. Fünftes Bild. Hochofenjahre, Wälder zu Holz, Stahlhalden über erfüllten Sold. Doch feindlich für Büchsen, die Yang braucht, braucht Yin. Zäune und Mauern aus lebendem Grün. Kummer Chinas, Bruch zwischen Groß und Klein, reiner Lehre und handfester Wirklichkeit, der Ausbeutung trojanisches Pferd. Die Kleinindustrie hat man ihnen erklärt, den Mangel, die steigenden Preise erklärt, weil die Henne nur legt, wie man füttert und pflegt. Diese Einfachheit leuchtet Yin und Yang ein. Und Yang glaubt, was Yin und Yin glaubt, was Yang lebenslang. Sechstes Bild. Machtkämpfe, Aufstieg und Niedergang. Sakrales Geheimnis für Yin und Yang. Riese auf Kinderfüßen will stehen, auf eigenen Füßen seinen eigenen Weg gehen. Kummer Chinas, vielfältiges Angesicht, keins ist dem anderen gleich. Zu viel sind der Münder zu essen, zu reden, zu wenig der Felder, des Freiraums für jeden.
gesehen und gehört von Staatsauge und Ohr, dass auch keiner die Linie der Massen verlor, gar den Weg eigenen Glücks geht. Wie kommt das Yang vor? Yang lacht mit Yin und Yin lacht mit Yang lebenslang. Siebentes und letztes Bild. Russland ist mächtig, Amerika reich. Eiszeiten, Tauwetter kommen zugleich. Hinauf in die Berge, die Dörfer hinab, messen 2 Milliarden Füße Chinas Grenzen ab. Kummer Chinas, Menschenlawine, Wald, Wälder und Felder zu Stadt auf Stadt. Die Einheit versüßt, die Vielfalt versalzt. Denn Freiheit, was ist das? Macht niemanden satt. Das Kleine im großen Zusammenhang sehen, auf die Ernte vertrauen und die neuen Kulturgüter, Nähmaschinen und Fahrräder bauen. Und Yang lebt mit Yin und Yin lebt mit Yang lebenslang.